Sooo, San Diego kündigt sein Album Yellow Bar Mitzvah an und einen Tag später veröffentlicht sein Kumpel-Kollega die erste Single namens Rotlicht Sonate von seinem Zuhälter-Tape 5. Und eine Frage beschäftigt gerade die ganze Rap-Welt. Bekommen wir das San Diego Feature auf dem Track Rotlicht Sonate? Ich kann euch keine hundertprozentige Theorie liefern, aber kann wenigstens eine Quelle nennen, die das gerade bestätigt hat, nämlich Genius.com. Dort wurden bereits die Lyrics von Rotlicht Sonate veröffentlicht. Ob von Kollegah selbst, bleibt noch im Nebel des Konjunktivs. In der Songbeschreibung wird jedenfalls San Diego als Feature mit angegeben. Nach einem sehr langen und lyrisch durchaus starken Part von Kollegah. Schmettert angeblich San Diego die Hook, die den Song hier beendet. Also rein vom Spannungsaufbau wäre das episch, wenn es so kommen sollte. Was meint ihr? Wieder ein Fake, der uns untergejubelt wurde? Oder die pure Wahrheit? Oder die pure Wahrheit? Stimmt jetzt unten mal in den Kommentaren ab. Ich halte euch im Laufe des Abends auf dem Laufenden. Also Kanal abonnieren und digitalen Daumen da lassen. Danke euch. Bis zum nächsten Mal.